Wie ich eingangs schon erwähnt habe, ist es immer ein bisschen komisch, wenn meine Eltern bei meinen Konzerten sind. Meistens, wenn meine Eltern da sind, ist auch immer meine Oma da. Und meine Oma ist ein Star. Ich finde das nicht so lustig. Ich habe schon wahnsinnig viel mit ihr gedreht und einige Interviews mit ihr gestemmt und sie weiß immer, was sie machen muss, damit sie im Bild ist. Einmal hatte ich so eine wunderschöne Einstellung und ich habe mich gerade auch frisiert und mir den Spiegel angesehen und was macht sie? Klettert in ihren Nylonströpfen auf den Badewannenrand und balanciert von einem Ende zum anderen. Nur damit sie im Bild ist. Von irgendwer muss ich es haben. Naja, wie auch immer. Ist sie auch immer keine Kritik verlegen und nach den Konzerten kommt sie immer gerne zu mir und sagt Thomas, du singst so schön. Aber ich verstehe dich nicht. Ja, das ist wohl wahr. Und deswegen habe ich mich dazu entschlossen, in mein Set ein deutsches Lied einzubauen. Und nachdem ich mit Kritik wahnsinnig schwer umgehen kann, habe ich mir gedacht, so Oma, aber dann kriegst du wenigstens auch eine Geschichte dazu, die dir wahrscheinlich nicht so wahnsinnig gefällt. Meine Oma hasst Faulheit. Sie hasst es. Gott, sie wird so zornig, wenn man faul ist. Wenn man am Sonntag auf den Xofa, sie hasst es. Und sie gehört zu diesen Menschen, die sagen, wenn man trinken kann, dann kann man am nächsten Tag auch arbeiten. Nein. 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 Ich gehöre zu den Nacken. Dann habt ihr nicht so hart gefeuert wie ich. Mit dem Ausland habe ich das nächste Lied meiner Großmutter gewidmet. Gewickelt wurde sie. Ja. Ja.